Hallo, ich bin Christopher von iDock und heute zeige ich dir, wie du den Akku deines Huawei P9 selbst austauschen kannst. Die Reparatur ist nicht allzu schwer, da aber der Akku verklebt ist, solltest du ungefähr 45 Minuten für die Reparatur einplanen. Außerdem benötigst du folgendes Werkzeug für die Reparatur: einen Philips Schraubendreher, einen Pentalob Schraubendreher, einen Saugnapf, ein Plektrum, einen Stahlspatel, eine Pinzette und einen Spatscher. Wie immer empfehle ich dir natürlich auch die Magnetmatte, damit dir die Schrauben nicht verloren gehen. Das genannte Werkzeug findest du in unserem Shop und eine bebilderte Anleitung findest du auf unserer Internetseite. Solltest du an einem Schritt nicht weiterkommen, nutzt die Kommentarfunktion. Viel Spaß bei der Reparatur! Bevor ich mit der Reparatur beginne, schalte ich das Gerät aus, indem ich den Power-Button gedrückt halte, im Menü die Option Ausschalten wähle und mit einem weiteren Berühren des Displays das Ausschalten bestätige. Ich möchte jetzt das Gerät öffnen, vorher muss ich aber den SIM-Schlitten entfernen. Dafür führe ich mein SIM-Tool in die Öffnung, bis der Schlitten herausspringt und dann entferne ich diesen. Jetzt entferne ich die beiden Pentalob-Schrauben an der Unterseite des Gehäuses. Diese muss ich lösen, damit ich überhaupt das Display öffnen kann. Jetzt möchte ich das Gehäuse öffnen und setze dafür meinen Saugnapf am unteren Ende des Displays an. Ziehe am Saugnapf und gleichzeitig drücke ich mit dem Plektrum gegen das Gehäuse, damit ich das Display hochziehen kann. Jetzt ist das Display aber lose und ich kann es vorsichtig hochklappen. Wichtig ist hier, dass der Fingerprint-Sensor wieder mit dem Board verbunden ist. Diesen muss ich zuvor lösen. Dafür nehme ich meinen Spatscher und hake unter. Und jetzt kann ich das Display entfernen. Jetzt kann der Akku getrennt werden. Dafür beginne ich bei diesem Antennenkabel. Da ist das Blech bzw. die Schrauben, unter denen der Akkukontakt liegt. Dann müssen diese beiden Philips-Schrauben entfernt werden, die das Blech festhalten. Jetzt kann ich das Blech entfernen und das ist ziemlich knifflig, da es an 3 Stellen eingehakt ist. Es ist hier am Rand eingehakt, hier an dieser Haube und an dieser Haube. Als nächstes kann ich dann den Kontakt für den Akku und den Kontakt für das Kabel zur unteren Platine von der Hauptplatine trennen. Um jetzt die Rückkamera zu lösen, müssen zuerst die beiden Philips-Schrauben entfernt werden. Mit den beiden Schrauben wird ein Blech gehalten, unter dem der Kontakt für die Kamera gesichert ist. Das Blech ist auch wieder an mehreren Stellen gesichert und kann mit der Pinzette ausgehakt und gelöst werden. Dafür muss ich mehrmals umgreifen, um das Blech überall auszuhaken. Dann kann ich es entfernen. Als nächstes trenne ich nur noch den Kontakt für die Rückkamera von der Hauptplatine. Ist der Kontakt gelöst, kann ich die Kamera vorsichtig entfernen. Die Bedientasten können ganz einfach mit dem Spatscher von der Hauptplatine getrennt werden. Und dann müssen sie nur noch vom Geräterahmen gelöst werden, da die Tasten seitlich verklebt sind. Dafür führe ich den Stahlspatel vorsichtig zwischen die Tasten und den Geräterahmen. Jetzt kann ich die Tasten entfernen. Jetzt muss noch der Displaykontakt entfernt werden. Auch dieser ist wieder unter einer Haube verborgen und mit einer Schraube gesichert. Es ist eine Philips-Schraube. Die muss entfernt werden. Ist die Schraube gelöst, kann ich das Blech vorsichtig mit der Pinzette entfernen. Mit dem Spatscher löse ich wie üblich den Displaykontakt. Bevor die Platine aus dem Gehäuse entfernt werden kann, müssen noch die beiden Philips-Schrauben gelöst werden. Im Inneren des Gerätes sind alle Schrauben gleich. Die Hauptplatine ist jetzt nur noch durch 2 Nasen gesichert.
die sich links und rechts von der Platine befinden. Am besten löst sich die Platine, indem man mit einem Spatscher an der oberen linken Ecke ansetzt und die Platine heraushebelt und dann vorsichtig aus dem Gehäuse entfernt. Um den Akku aus dem Gehäuse zu entfernen, empfiehlt es sich als erstes, den Akkukontakt etwas zur Seite zu biegen, um die beiden Klebestreifen freizulegen. Die beiden Klebestreifen, mit denen der Akku fixiert ist, haben zwei Laschen, die erstmal gelöst werden müssen. Dazu nehme ich eine Pinzette und versuche dann, die Laschen vorsichtig vom Akku abzuziehen. Nachdem ich dann die beiden Laschen gelöst habe, kann ich jeden Streifen einzeln so flach wie möglich unter dem Akku herausziehen. Ich ziehe die Streifen relativ langsam heraus, damit sie nicht reißen können. Nach dem ersten Streifen folgt der zweite. Der Akku ist zusätzlich auf der linken Seite mit einem Klebestreifen, den man nicht von oben herausziehen kann, befestigt. Um den Akku dann komplett aus dem Gehäuse zu heben, setze ich den Spatscher an der rechten Seite an und drücke mir so den Akku etwas hoch, damit er sich von dem Klebestreifen löst und kann den Akku herausnehmen. Ich lege jetzt den neuen Akku wieder ein und positioniere ihn ziemlich weit unten im Gehäuse und drücke ihn dann mit den Fingern an, damit er sich verklebt. Ich setze jetzt die Hauptplatine wieder ein, vorher biege ich mir aber alle Kontakte etwas zur Seite, damit ich sie nicht unter der Platine einquetsche. Die Platine setze ich hier zuerst an, weil dort eine Nase sitzt. Und drücke sie dann auf der rechten Seite herunter, bis sie einrastet. Und dann sitzt sie an der Position. Als nächstes fixiere ich die Platine im Gehäuse mit den zwei Phillips-Schrauben. Jetzt schließe ich den Displaykontakt an die Hauptplatine an. Um den Kontakt zu fixieren, setze ich ein Blech darüber, das zuerst hier eingehakt wird und dann runtergedrückt wird. Danach fixiere ich das Blech mit einer Phillips-Schraube. In diesem Schritt setze ich die Bedientasten wieder an. Diese können zuerst seitlich angebracht werden und angedrückt werden, damit sich der Klebstoff verbindet. Danach drücke ich den Kontakt herunter. Die Rückkamera wird in der Mulde am oberen Rand des Gehäuses eingesetzt. Vorsichtig mit den Fingern hereingedrückt und dann mit einem Finger angeschlossen. Dann fixiere ich die Kamera mit dem Blech am Gehäuse. Dieses hake ich zuerst hier ein und dort nochmal rein. Mit zwei Phillips-Schrauben fixiere ich das Blech dann. Das Verbindungskabel zur unteren Platine verbinde ich jetzt mit dem Finger. Danach drücke ich den Akkukontakt an die Platine. Die beiden Kontakte fixiere ich dann mit einem Blech. Auch hier wird das Blech wieder mit zwei Phillips-Schrauben gesichert. Jetzt verbinde ich noch das Antennenkabel. Die Display-Einheit setze ich wieder in das Gehäuse. Zuvor muss ich jedoch noch den Fingerprint-Sensor anschließen. Die Display-Einheit setze ich erst an der oberen Kante an und klappe sie dann herunter. Dann setze ich die beiden Schrauben wieder ein, um das Gehäuse zu schließen. Ich setze jetzt noch den SIM-Kartenschlitten wieder ein. Dein P9 ist jetzt repariert und ich hoffe, diese Reparatur hat dir Spaß gemacht. Solltest du an einer Stelle doch Schwierigkeiten gehabt haben, kannst du mich gerne über idoc.eu kontaktieren. Ich werde dir auf jeden Fall helfen.